EWT Mini Mozart Stone. Der EWT Mini Mozart Stone ist ein elektrischer Kamin mit optionaler Heizleistung. Diese lässt sich in 2 Stufen regulieren mit 750 oder 1500 Watt. Die Leistung ist ausreichend, um einen 15 Quadratmeter großen Raum zu beheizen. Der Flammeneffekt wird mit LED-Beleuchtung bewerkstelligt, was für ein authentisches Flammenbild sorgt. Dekorative Holzscheite sorgen für einen realistischen Effekt. Die Schalter zur Regulierung der Heizleistung befinden sich hinter einer Klappe an der Unterseite des Kamins, sodass diese nicht sichtbar sind. Ist nur der Flammeneffekt aktiv, beträgt die Leistung des elektrischen Kamins lediglich 70 Watt. Der EWT ist sofort einsatzbereit und muss nicht montiert werden. Einfach den Stecker in eine passende Steckdose und schon kann es losgehen.